Römische Geschichte Buch 1. Dies ist eine Librivox-Aufnahme. Alle Librivox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Fußnoten und fremdsprachige Zitate lässt der Vorleser aus. Römische Geschichte Buch 1 von Theodor Mommsen. 13. Kapitel 1. Ackerbau, Gewerbe und Verkehr. Ackerbau und Verkehr sind so innig verwachsen mit der Verfassung und der äußeren Geschichte der Staaten, dass schon bei deren Schilderung vielfach auf dieselben Rücksicht genommen werden musste. Hier soll es versucht werden, anknüpfend an jene einzelnen Betrachtungen, die italische, namentlich die römische Ökonomie zusammenfassend und ergänzend zu schildern. Dass der Übergang von der Weide zur Ackerwirtschaft jenseits der Einwanderung der Italiker in die Halbinsel fällt, ward schon bemerkt. Der Feldbau blieb der Grundpfeiler aller italischen Gemeinden, der sabellischen und der etruskischen nicht minder als der latinischen. Eigentliche Hirtenstämme hat es in Italien in geschichtlicher Zeit nicht gegeben, obwohl natürlich die Stämme überall, je nach der Art der Örtlichkeit, in geringerem oder stärkerem Maße neben dem Ackerbau die Weidewirtschaft betrieben. Wie innig man es empfand, dass jedes Gemeinwesen auf dem Ackerbau beruhe, zeigt die schöne Sitte, die Anlage neuer Städte damit zu beginnen, dass man dort, wo der künftige Mauerring sich erheben sollte, mit dem Pflug eine Furche vorzeichnete. Dass namentlich in Rom über dessen agrarische Verhältnisse sich allein mit einiger Bestimmtheit sprechen lässt, nicht bloß der Schwerpunkt des Staates ursprünglich in der Bauernschaft lag, sondern auch dahin gearbeitet ward, die Gesamtheit der Ansässigen immer festzuhalten als den Kern der Gemeinde, zeigt am klarsten die servianische Reform. Nachdem im Laufe der Zeit ein grosser Teil des römischen Grundbesitzes in die Haende von Nichtbuergern gelangt war und also die Rechte und Pflichten der Buergerschaft nicht mehr auf der Ansaessigkeit ruhten, beseitigte die reformierte Verfassung dies Missverhaeltnis und die daraus drohenden Gefahren nicht bloss fuer einmal, sondern fuer alle Folgezeit, indem sie die Gemeindeglieder ohne Ruecksicht auf ihre politische Stellung ein fuer allemal nach der Ansaessigkeit heranzog und die gemeine Last der Wehrpflicht auf die Ansaessigen legte, denen die gemeinen Rechte im natürlichen Lauf der Entwicklung nachfolgen mussten. Auch die ganze Kriegs- und Eroberungspolitik der Roemer war ebenso wie die Verfassung basiert auf die Ansaessigkeit. Wie im Staat der ansaessige Mann allein galt, so hatte der Krieg den Zweck, die Zahl der ansaessigen Gemeindeglieder zu vermehren. Die ueberwundene Gemeinde ward entweder genoetigt, ganz in der roemischen Bauernschaft aufzugehen, oder
wenn es zu diesem Äußersten nicht kam, wurde ihr doch nicht Kriegskontribution oder fester Zins auferlegt, sondern die Abtretung eines Teils, gewöhnlich eines Drittels ihrer Feldmark, wo dann regelmäßig römische Bauernhöfe entstanden. Viele Völker haben gesiegt und erobert wie die Römer, aber keines hat gleich dem römischen den erkämpften Boden, also im Schweiße seines Angesichts, sich zu eigen gemacht und was die Lanze gewonnen hatte, mit der Pflugschar zum zweiten Mal erworben. Was der Krieg gewinnt, kann der Krieg wieder entreißen, aber nicht also die Eroberung, die der Pflüger macht. Wenn die Römer viele Schlachten verloren, aber kaum je bei dem Frieden römischen Boden abgetreten haben, so verdanken sie dies dem zähen Festhalten der Bauern an ihrem Acker und Eigen. In der Beherrschung der Erde liegt die Kraft des Mannes und des Staates. Die Größe Roms ist gebaut auf die ausgedehnteste und unmittelbarste Herrschaft der Bürger über den Boden und auf die geschlossene Einheit dieser also fest gegründeten Bauernschaft. Dass in ältester Zeit das Ackerland gemeinschaftlich, wahrscheinlich nach den einzelnen Geschlechtsgenossenschaften bestellt und erst der Ertrag unter die einzelnen dem Geschlecht angehörigen Häuser verteilt ward, ist bereits angedeutet worden. Wie denn Feldgemeinschaft und Geschlechtergemeinde innerlich zusammenhaengen und auch spaeterhin in Rom noch das Zusammenwohnen und Wirtschaften der Mitbesitzer sehr haeufig vorkam. Selbst die roemische Rechtsueberlieferung weiss noch zu berichten, dass das vermoegen anfaenglich in Vieh- und Bodenbenutzung bestand und erst spaeter das Land unter die buerger zu Sondereigentum aufgeteilt ward. Besseres Zeugnis dafuer gewaehrt die aelteste Bezeichnung des vermoegens als Viehstand, Pecunia, oder Sklaven- und Viehstand, Familia pecuniaque, und des Sonderguts der Hauskinder und Sklaven als Schaefchen, Peculium. Ferner die aelteste Form des Eigentumserwerbs durch Handangreifen, Manicipatio, was nur fuer bewegliche Sachen angemessen ist, und vor allem das aelteste Mass des Eigenlandes, Heredium von Herus Herr, von 2 Jugeren oder preussischen Morgen, das nur Gartenland, nicht Hufe gewesen sein kann. Wann und wie die Aufteilung des Ackerlandes stattgefunden hat, laesst sich nicht mehr bestimmen. Geschichtlich steht nur so viel fest, dass die aelteste Verfassung die Ansaessigkeit nicht, sondern als Surrogat dafuer die Geschlechtsgenossenschaft, dagegen schon die servianische den aufgeteilten Acker voraussetzt. Aus derselben Verfassung geht hervor, dass die grosse Masse des Grundbesitzes aus mittleren Bauernstellen bestand, welche einer Familie zu tun und zu leben gaben und das Halten von Ackervieh sowie die Anwendung des Pfluges gestatteten. Das gewoehnliche Flaechenmass dieser roemischen Vollhufe ist nicht mit Sicherheit ermittelt, kann aber, wie schon gesagt ward, schwerlich geringer als zu 20 Morgen
angenommen werden. Die Landwirtschaft ging wesentlich auf den Getreidebau, das gewoehnliche Korn war der Spelt (Farr), doch wurden auch Hülsenfrüchte, Rüben und Gemüse fleissig gezogen. Dass die Pflege des Weinstocks nicht erst durch die griechischen Ansiedler nach Italien kam, beweist das in die vorgriechische Zeit hinaufreichende Festverzeichnis der roemischen Gemeinde, das 3 Weinfeste kennt und diese dem Vater Jovis, nicht dem juengeren, erst von den Griechen entlehnten Weingott, dem Vater Befreier, feiern heisst. Wenn nach einer recht alten Sage der Koenig Mezentius von Caere von den Latinern oder den Rutulern einen Weinzins fordert, wenn als die Ursache, welche die Kelten veranlasste, die Alpen zu ueberschreiten, in einer weit verbreiteten und sehr verschiedenartig gewendeten italischen Erzaehlung die Bekanntschaft mit den edlen Früchten Italiens und vor allem mit der Traube und dem Wein genannt wird, so spricht daraus der Stolz der Latiner auf ihre herrliche, von den Nachbarn viel beneidete Rebe. Frueh und allgemein wurde von den latinischen Priestern auf eine sorgfaeltige Rebenzucht hingewirkt. In Rom begann die Lese erst, wenn der hoechste Priester der Gemeinde, der Flamen des Jupiter, sie gestattet und selbst damit begonnen hatte. In gleicher Weise verbot eine tusculanische Ordnung das Feilbieten des neuen Weines, bevor der Priester das Fest der Fassoeffnung abgerufen hatte. Ebenso gehoert hierher nicht bloss die allgemeine Aufnahme der Weinspende in das Opferritual, sondern auch die als Gesetz des Koenigs Numa bekannt gemachte Vorschrift der roemischen Priester, den Goettern keinen von unbeschnittenen Reben gewonnenen Wein zum Trankopfer auszugiessen, eben wie sie, um das nuetzliche Dörren des Getreides einzufuehren, die Opferung ungedörrten Getreides untersagten. Juenger ist der Oelbau und sicher erst durch die Griechen nach Italien gekommen. Die Olive soll zuerst gegen das Ende des 2. Jahrhunderts der Stadt am westlichen Mittelmeer gepflanzt worden sein. Es stimmt dazu, dass der Ölzweig und die Olive im roemischen Ritual eine weit untergeordnetere Rolle spielen als der Saft der Rebe. Wie wert uebrigens der Roemer beide edle Baeume hielt, beweisen der Rebstock und Ölbaum, die mitten auf dem Markte der Stadt unweit des Curtischen Teiches gepflanzt wurden. Von den Fruchtbaeumen ward vor allem die nahrhafte und wahrscheinlich in Italien einheimische Feige gepflanzt. Um die alten Feigenbaeume, deren ebenfalls mehrere auf und an dem roemischen Markte standen, hat die roemische Ursprungssage ihre dichtesten faeden gesponnen. Es waren der Bauer und dessen Soehne, welche den Pflug fuehrten und ueberhaupt die landwirtschaftlichen Arbeiten verrichteten. Dass auf den gewoehnlichen Bauernwirtschaften Sklaven oder freie Tageloehner regelmaessig mitverwandt worden sind, ist nicht wahrscheinlich. Den Pflug zog der Stier, auch die Kuh. Zum Tragen der Lasten dienten Pferde, Esel und Maultiere. Eine selbstaendige Viehwirtschaft zur Gewinnung des Fleisches oder der Milch
bestand wenigstens auf dem in geschlechtseigentum stehenden land nicht oder nur in sehr beschraenktem umfang. Wohl aber wurden ausser dem kleinvieh, das man auf die gemeine weide mit auftrieb, auf dem bauernhof schweine und gefluegel, besonders gaense, gehalten. Im allgemeinen ward man nicht muede zu pfluegen und wieder zu pfluegen. Der acker galt als mangelhaft bestellt, bei dem die furchen nicht so dicht gezogen waren, dass das eggen entbehrt werden konnte. Aber der betrieb war mehr intensiv als intelligent, und der mangelhafte pflug, das unvollkommene ernte und dreschverfahren blieben unveraendert. Mehr als das hartnaeckige festhalten der bauern an dem hergebrachten wirkte hierzu wahrscheinlich die geringe entwicklung der rationellen mechanik, denn dem praktischen italiener war die gemuetliche anhaenglichkeit an die mit der ererbten scholle ueberkommene bestellungsweise fremd, und einleuchtende verbesserungen der landwirtschaft, wie zum beispiel der anbau von futterkraeutern und das berieselungssystem der wiesen, moegen schon frueh von den nachbarvoelkern uebernommen oder selbstaendig entwickelt worden sein. Begann doch die roemische literatur selbst mit der theoretischen behandlung des ackerbaus, der fleissigen und verstaendigen arbeit folgte die erfreuliche rast. Und auch hier machte die religion ihr recht geltend, die muehsal des lebens auch dem niedrigen durch pausen der erholung und der freieren menschlichen bewegung zu mildern. Jeden 8. Tag nonae, also durchschnittlich 4-mal im monat, geht der bauer in die stadt, um zu verkaufen und zu kaufen und seine uebrigen geschaefte zu besorgen. Eigentliche arbeitsruhe bringen aber nur die einzelnen festtage und vor allem der feiermonat nach vollbrachter wintersaat (feriae sementivae). Waehrend dieser fristen rastete nach dem gebote der goetter der pflug, und es ruhten in feiertagsmusse nicht bloss der bauer, sondern auch der knecht und der stier.